Lebensraum, schwarze Pantern, auch als melanistische Leoparden oder Jaguare bekannt, sind keine unterschiedliche Art, sondern vielmehr eine Farbvariante dieser großen Katzen. Sie finden sich in dichten Wäldern, Sümpfen und Dschungeln in ganz Asien, Afrika und Amerika. Ka-erperliche Eigenschaften, diese schlanken und kraftvollen Raubtiere haben einen schwarzen Fell, der aufgrund einer hohen Konzentration des dunklen Pigments Melanin-Schwarz erscheint. Bei Sonnenlicht sind ihre charakteristischen Flecken oft schwach an ihrem dunklen Fell zu sehen. Verhalten und Jagd. Schwarze Pantern sind einsame und schwer fassbare Kreaturen, die hauptsächlich in der Nacht aktiv sind. Sie sind erfahrene Kletterer und Schwimmer mit einem scharfen See- und Hörsinn, die ihnen bei der Jagd auf eine Vielzahl von Beuten helfen, darunter Hirsche, Wildschweine und kleinere Säugetiere.